Überall im historischen und aktuellen deutschen Sprachraum gibt es Elemente in Ortsnamen, die sich immer wieder zu wiederholen scheinen. Währenddem manche von ihnen, wie etwa der Ortsnamenteil Dorf in Düsseldorf, Burg in Hamburg oder Feld in Bielefeld, in nahezu allen Teilen Deutschlands und des deutschen Sprachraums vorkommen, sind andere dieser Namenselemente nur räumlich begrenzt verbreitet. In diesem Beitrag wollen wir uns einer Vielzahl von deutschen Ortsnamentypen widmen und ihre Bedeutung ein wenig ergründen. Dabei werden wir grob nach der Bedeutungsart der Ortsnamen, um die es in diesem Beitrag gehen soll, vorgehen. In diesem ersten Video wollen wir uns hierbei zunächst den kontinentalgermanischstämmigen Ortsnamen widmen. Währenddem es besonders im Osten des deutschen Sprachraums also eine Vielzahl von Orten mit slawischen Itz- und Witz-Endungen gibt und auch im Süden und Norden keltische, romanische und nordische Sprachen ihre Spuren hinterlassen haben, die sich in manchen wiederkehrenden Ortsnamenelementen noch heute wiederfinden, wird das Stoff für einen eigenen, bald folgenden Beitrag sein. Wie man an meinen Videos sieht, zählen sowohl die Sprachwissenschaften, Genealogie als auch Geschichte zu meinen absoluten Leidenschaften. Vielen von euch dürfte aber noch nicht bekannt sein, dass ich mittlerweile auch Fitness als eine neue Leidenschaft dazu entdeckt habe. Da ich weiß, dass ich damit hier nicht ganz allein sein dürfte und aus persönlich guten Erfahrungen sprechen kann, schätze ich mich glücklich, euch heute ein Produkt vorstellen zu können, das mich bei meiner Leidenschaft unterstützt. Holy bietet Softdrinks verschiedenster Geschmacksrichtungen an, die ich persönlich vor allem nutze, um im Fitnessstudio richtig loslegen zu können. Dabei gibt es von Holy sowohl Hydration Drinks, Eistees, als auch meinen persönlichen Favoriten Energy Drinks. Meine persönliche Lieblingsgeschmacksrichtung im Bereich der Energy Drinks ist im Übrigen Citrus Cobra, aber die Auswahl ist wirklich so gigantisch, dass wirklich für jeden etwas dabei sein sollte. Das Gute dabei ist, dass Holy auf viele Zusatzstoffe wie Taurin und die übliche Zuckerflut verzichtet, die andere Energy Drinks oft ungenießbar machen. Stattdessen setzt Holy auf natürliche Aromen und Vitamine. Da ihr eure Drinks selbst zubereiten könnt, bleibt die ganze Angelegenheit auch handlich und jederzeit schnell zubereitbar. Neben den Energy Drinks geht aber auch für die Hydration Drinks und die Eistees meine absolute Empfehlung raus. Auch sie setzen auf natürliche Geschmäcker, hochwertige Elektrolyte und Mineralstoffe anstelle von künstlichen Zusatzstoffen. Besonders die Hydration Drinks und Eistees sind kurzum die perfekten Durstlöscher. Wenn ihr jetzt aber Bock bekommen habt, euch mal durch Holy Sortiment durchzuprobieren, dann habe ich die perfekte Empfehlung für euch. Mit Holys Starter Set Deluxe bekommt ihr einen guten Eindruck von den Produkten und könnt mit den über 40 Trinkportionen und dem Shaker ausprobieren, was euch am meisten zusagt. Die einzelnen Probierboxen für Eistees, Hydration Drinks und Energy Drinks sind danach aber auch noch einzeln erhältlich. Mit unserem Community Code MAGNA könnt ihr auf eure erste Bestellung 5 Euro sparen und spezifisch die Starter Box könnt ihr sogar mit 20 Euro Rabatt bekommen. Vielen Dank an Holy. Wenden wir uns damit wieder den deutschen Ortsnamen und ihren Bedeutungen zu. Der erste und vermutlich selbsterklärendste Ortsnamenbestandteil, dem wir uns in diesem Beitrag widmen wollen, dürfte das Wort Dorf sein. Besonders im norddeutschen Raum taucht es auch in den Formen Torf, Torb, Dörb, Truff, Trop oder Trop auf. Auch der Namensteil Rupp ist eine häufige Iteration des Wortes Dorf. Der Namensteil Dorf ist einer der mit Abstand am häufigsten und weitesten verbreiteten Namen im deutschen Sprachraum und verweist als Namensbestandteil auf die Entstehung eines Ortes als Dorf. Der Namensteil Städt und seine Varianten sind ebenso dem Wort Dorf sehr bedeutungsähnlich. Das Wort Städt leitet sich in den allermeisten Fällen von älteren Formen des Begriffes Städte ab und beschreibt also einen besiedelten Ort, ergo eine Siedlungsstätte. Mit unserem Begriff der Stadt, also dem Konzept einer großen Siedlung, hat dieser Name allerdings nicht zwangsläufig etwas zu tun. Schwerpunktmäßig sind Orte mit Städtnamen im ostmitteldeutschen Raum verbreitet, vereinzelt streuen sie jedoch auch deutlich über dieses Gebiet hinaus. Währenddem der Namensteil Städt also nicht zwangsläufig mit einer tatsächlichen Stadt in Verbindung stehen muss, gilt dies für den Namensteil Stadt in den allermeisten Fällen allerdings schon. Orte, die sich selbst Stadt nannten, taten dies meistens auf einer rechtlichen Grundlage. Folglich änderten auch viele Städte, die Stadtrechte hielten, ihre Namen und erweiterten sie um den Namenszusatz Stadt oder ersetzten beispielsweise einen anderen Namenszusatz wie Dorf durch Stadt. Entgegen dem, was man vielleicht vermuten könnte, steht auch der Namenszusatz Burg sehr oft in einer ähnlichen Tradition wie Stadt. Wenn ein Ort Burg im Namen trug, musste dies nicht zwangsläufig bedeuten, dass dies auch mit einer tatsächlichen Burg in Zusammenhang stand. Wenngleich es auch diesen Fall oft gab, verliehen sich Städte mit einer Stadtmauer ebenso oft den Namenszusatz Burg, um so ihr Selbstbewusstsein zum Ausdruck zu bringen. Aus diesem Umstand sollte sich später im Übrigen auch das Wort Bürger entwickeln. Wenngleich zuweilen auch der Namensteil Berg und verschiedene Formen von ihm in einem ähnlichen Kontext entstanden sind und also symbolisch für eine befestigte Stadt stehen konnten, meinte der Namensbestandteil Berg jedoch meistens tatsächlich das, was auch das uns heute noch geläufige Wort bedeutet. In diesem Fall lag eine Siedlung also beispielsweise nahe eines Berges oder auf ihm.
Oft stand er aber auch mit der möglichen Bedeutung eines Ortes für den Bergbau in Verbindung. Hingegen recht häufig gehen Ortsnamenteile wie Fels und Stein auf die Befestigung von Städten oder eben nahegelegenen Burgen zurück. Auch hier sollten die Wörter Fels und Stein Wehrhaftigkeit zum Ausdruck bringen. Als Landschaftsbezeichnungen kommen derartige Ortsnamen allerdings auch des Öfteren vor. Ein hingegen wieder weitestgehend selbsterklärender Ortsnamenbestandteil ist der Namensteil Bruck, Brück oder Brücken, der in den allermeisten Fällen auf einen Ort verweist, der an einem Fluss gelegen gewesen ist und eine Brücke über ihn stellte. Der Namenszusatz Hafen ist ebenso relativ selbsterklärend, wobei angemerkt sein kann, dass er in den meisten Fällen mit neuzeitlichen Gründungen von Orten, die von Anfang an mit diesem spezifischen Zweck gegründet wurden, einherging. Die Namenszusätze Markt und seltener auch Anger fungierten meistens, um zu kennzeichnen, dass ein Ort über Marktrecht verfügte oder sich in ihm ein großer zum Handel geeigneter Platz befand. Zwar gab es auch Ortsnamen, die bereits mit Mark im Namen entstanden, jedoch erweiterten Orte, die Markrecht erlangten, ihren Ortsnamen auch des Öfteren um diesen Zusatz. Schwerpunktmäßig wurde dieser Namensbestandteil im süddeutschen Raum gebraucht. Ortsnamen mit Mark, Wart oder Wehr im Namen verwiesen meistens auf die Rolle eines Ortes als Grenz- oder Zollstelle. Angesichts der lange Zeit vorherrschenden Kleinstaaterei gab es eine Vielzahl von Hintergründen, vor denen solche Ortsnamen aufkommen konnten. Angemerkt kann im Übrigen auch sein, dass das Wort Mark in der deutschen Sprache die ursprüngliche Bezeichnung für eine Grenze war. Auf ähnliche Bedeutungen von Ortsnamen verweisen im Übrigen auch sehr oft Ortsnamenbestandteile wie Land und Gau. Oft handelt es sich bei Orten mit solchen Namen also um welche, die grenznahe Lagen hatten. Ortsnamen mit Stuhl, Kron oder Hut waren hingegen meist vor dem Hintergrund entstanden, dass Burganlagen nahe eines Ortes einen gewissen Raum überblickten und so absichern sollten. Oft ging damit auch eine geografisch exponierte Lage, etwa auf einem Berg, einher. Vor allem im südwestdeutschen Raum sind Ortsnamen auf Ingen verbreitet. In den meisten Fällen leiten sich Ortsnamen auf Ing oder Ingen von dem Wort Eigern ab. Dieses Wort bedeutete dabei so viel wie Eigen oder Eigentum. Eine solche Endung wurde dann also mit bestehenden Orts- oder Personennamen kombiniert, um das Eigentum einer bestimmten Sippe oder Person zu kennzeichnen. Generell tritt Ing aber auch als ein typisches Suffix in germanischen Sprachen auf. Folglich wurden auch anderssprachige Ortsnamen oft so germanisiert, dass sie auf Ing enden, ohne aber, dass sie in diesem Fall auf ein historisches Eigentumsverhältnis verweisen. Auch die Ortsnamenteile Ma und La können oft ähnlichen Ursprungs sein und so viel wie von jemandem beherrschtes Gebiet bedeuten. Der Ursprung dieser beiden Änderungen kann jedoch auch oft einen sehr anderen Hintergrund haben und manchmal sogar unklar sein. Selbiges stimmt im Übrigen auch für die Ortsnamenendungen Leben und Leven, welche ebenso oft auf Eigentumsverhältnisse verweisen. Das Wort Leiba, aus dem sich diese Ortsnamenbestandteile entwickelten, bedeutete dabei so viel wie lassen, also im Sinne der Hinterlassenschaft und damit eines Erbes. Ortsnamen, die in dieser Tradition entstanden, sind vor allem vom Thüringer Becken im Süden bis in die Börde im Norden verbreitet. Hingegen im gesamtdeutschen Raum verbreitet und sehr selbsterklärend sind Ortsnamen mit den Endungen Hausen und Heim sowie dutzenden Iterationen von ihnen. Orte mit diesen Namen gingen meistens auf einzelne Ansiedlungen wie Gehöfte, die zunächst allein standen, zurück und entwickelten sich dann um diese herum. Orte mit dem Namensteil Heim haben einen gewissen Verbreitungsschwerpunkt im südwestdeutschen Raum. In der Form des Namensbestandteiles Um findet sich jedoch auch eine klassisch norddeutsche und spezifische friesische Iteration des Wortes. Ein hingegen fast nur im südwestdeutschen Raum verbreiteter deutscher Ortsnamentypus ist jener mit der Endung Weiler oder auch Will. Der Name von solchen Orten geht fast immer auf das alte Wort Vilare zurück, das so viel wie weilen oder verweilen bedeutet. Das Wort Weiler beschrieb folglich einen Ort, an dem jemand verweilte und sesshaft geworden war. In Frankreich wurde aus Ortsnamen mit diesem Ursprung im Übrigen auch häufig der Namensteil Villers oder Villiers. Aus einem ähnlichen Kontext stammt im Übrigen auch der Namensbestandteil Sass, also im Sinne eines Ortes, an dem man sich niedergesetzt hatte. In einer nicht unähnlichen Tradition wie das Wort Weiler steht auch der Ortsnamenbestandteil Hof und seine Iteration wie Hofen. Tendenziell kann dieser Name recht klar mit einer initial landwirtschaftlichen Bedeutung eines Ortes in Verbindung gebracht werden. Die, wenn man so möchte, nieder- oder eben nordwestdeutsche Version von Hof ist der Namensteil Büttel, wobei dessen genauer Ursprung bis heute umstritten ist und auch andere Herleitungen angeführt werden. Orte mit den Namensteilen Siedel und Sattel sowie Varianten von ihnen sind auch oft auf Einzelgehöfte und Einsiedlungen zurückzuführen, deren Namen auf ursprünglich abgelegene Siedlungslagen verweisen können. Hingegen wieder meist selbsterklärend sind auch die Ortsnamenteile Tal und seine Varianten sowie ähnlich geartete Namensteile wie etwa Grub oder Graben. In den allermeisten Fällen bezieht sich der Name auf eine Lagebeschreibung eines Ortes in einem Tal.
Zuweilen kann sich der Begriff Tal, aber besonders Grub, allerdings auch auf den Bergbau beziehen. Ortsnamen mit den Bestandteilen Leite, Leit oder Leut verweisen dem nicht unähnlich auf die Lage eines Ortes an oder in der Nähe eines Hangs. Dieser Namenstyp ist vor allem im Ostmittel- und Südostdeutschen Raum bekannt. Im süddeutschen Raum findet sich allerdings auch der Namenszusatz Wang, der weitestgehend bedeutungsgleich ist. Ähnlich wie Tal beschreiben auch Ortsnamenbestandteile wie Hain, Baum, Stock, Rhein oder schlicht Wald recht klare Zusammenhänge. Orte mit diesen Namensbestandteilen entstanden ursprünglich häufig nahe von oder zuweilen auch in Wäldern. Genauere Unterscheidungen der Bedeutungen wie Hain, Rhein oder Baum können zudem Aufschluss über konkrete Waldformen, die namensgebend für den Ort waren, geben. Müssen dies allerdings nicht unbedingt. Grundlegend Ähnliches gilt auch für Ortsnamen mit Heide und regional in Nordostbayern, Böhmen und Sachsen auch Grün als Namensteil. Ortsnamen mit Heide und Grün können sowohl auf ein Wiesenland als auch einen oft lichten Wald verweisen. Spezifischer auf einen feuchten und zuweilen ebenso lichten Wald als Siedlungsort verweisen auch Namensteile wie Bruch bzw. Bräuch im Südwesten Deutschlands. Direkt auf eine Ansiedlung in einem ehemaligen Waldgebiet verweisen sogenannte Rodenamen. Zu diesen gehören Ortsnamen wie Rode, Iterationen davon, zu denen Rad, Ried und Reut gehören, und eine Vielzahl von weiteren Formen, sowie die Namensteile Schlag, Schach und Lag bzw. Leg. Letztere Namen rühren dabei von der Aktivität des Schlagens und Schachtens, also des Fällens der Bäume, her. Vergleichbaren Ursprungs sind auch Namensteile wie Sloh und Lohe. Auf konkretere Formen von solchen Rodungen verweisen die besonders regional verbreiteten Ortsnamenteile Zell und seine Formen wie Zill und Zoll, welche auf eine in den Wald geschlagene Zelle, also eine Grundstücks- oder Hofform, hindeuten. Selbiges gilt auch für Namensbestandteile wie Hagen oder Hag, die konkret auf ein kleines oder niedriges Waldstück, das gerodet wurde, verweisen. Bei der Ortsnamenendung Scheid handelt es sich ebenso meist um einen Rodenamen, der zuweilen auf die Lage einer Siedlung direkt am Rand einer Rodung verweisen kann. Besonders im Süden und Osten des deutschen Sprachraums war auch der Namensbestandteil Hau zuweilen vorhanden, der ebenso auf ein gerodetes, also ein gehauenes Stück Land hindeutete. Ähnlichen Ursprungs ist auch der vor allem im Westen des deutschen Sprachraums verbreitete Ortsnamenteil Holz oder Holt. Auf die konkretere Lage einer Rodung in einem Winkel verweist auch der Ortsnamenbestandteil Winkel. Andere Flurnamensteile finden sich auch in der Form von Lage- und Landschaftsbeschreibungen wieder. Das wohl prominenteste Beispiel hierfür dürfte der Namensbestandteil Feld sein, welcher eben auf ein Feld, eine flache Siedlungsstelle oder eine Weide verweisen konnte. Die nordwestdeutsche Entsprechung zum Namensteil Feld ist im Übrigen in vielen Fällen das Wort Kamp. Ortsnamen mit den Bestandteilen Horst, Horn und zuweilen auch Sattel verweisen hingegen auf ein hochgelegenes oder hervorstehendes Stück Land, das zum Beispiel auf einem Bergsporn lag und als Siedlungsland diente. Im deutschen Sprachraum wird mit dem Ortsnamenzusatz Gart oder Garten wiederum in fast allen Fällen die Lage einer Siedlung in einem bereits weitestgehend kultivierten Landstrich ausgedrückt. Das genaue Gegenteil spiegeln wiederum Ortsnamen mit den Bestandteilen Öde bzw. Öd, Wüst, Wüste sowie Dürr oder Dürren wieder. Gemeint sind hier unbestellte Siedlungsgebiete, die im Fall von Dürr oder Wüst auch auf trockene Böden verweisen können. Der Namensbestandteil Öd kann zudem auch auf eine Siedlung in der Form einer Einöde hinweisen. Der Namensbestandteil Wüst steht im Übrigen manchmal auch mit dem Gründungsort einer Siedlung am Standort einer abgegangenen Vorgängersiedlung in Verbindung. Ortsnamen mit Bestandteilen wie Furt, Fort oder Fürth verweisen wiederum auf ein erstes Beispiel für eine weitere Gruppe von deutschen Ortsnamen, Hydronyme. In diesen konkreten Fällen handelt es sich also um einen Ausdruck dessen, dass ein Ort nahe eines flachen Durchganges durch einen Fluss gelegen war. Folglich hatten solche Orte oft eine verkehrsgünstige Lage, an denen also die Durchquerung von Flüssen möglich wurde. Die Ortsnamenbestandteile Bach, Beck und Beek sowie weitere Iterationen verweisen auf die Lage eines Ortes nahe eines Baches. Auch die Namensteile Graben oder Gruben können zuweilen mit der Lage an einem Bach im Zusammenhang stehen. Der Namensteil Ach verweist ebenso in den allermeisten Fällen auf die Gründungslage eines Ortes nahe eines Gewässers. Sprachlich verwandt ist dieser auch mit dem Wort Aue, das in den Formen Au und O ebenso ein sehr häufiger Bestandteil deutscher Ortsnamen ist. Spezifischer auf einen schnelllaufenden Bach verweist hingegen der Namensbestandteil Schoss. Der Ortsname Siefen oder Seifen geht meistens auf die Lage in einem wasserführenden Tal zurück. Die Lage einer Siedlung an einem hellen, klaren Gewässer wurde mit dem Namensteil Lautern gekennzeichnet. Der Namensbestandteil Ems verweist hingegen als genaues Gegenteil auf ein dunkles Gewässer.
Beide dieser Ortsnamen haben dabei ihren Ursprung im Althochdeutschen. Auf die Gründung eines Ortes in einem Sumpf- oder Moorgebiet verweist der Namenszusatz Feen, welcher auf eine bestimmte Kanalform, die zur Entwässerung genutzt wurde, zurückgeht. Ein Ort, der an der Mündung zweier Gewässer ineinander gelegen gewesen ist, bekam hingegen oft die Endung Münde, Mund oder Mond verliehen. Die Namensteile Werder, Werder, Wurt oder auch Würth und Würth beschrieben wiederum die Lage einer Siedlung auf oder an einer Flussinsel, die zuweilen auch befestigt sein konnte. Ortsnamen, die auf eine vor Wasser geschützte Siedlungslage hinweisen, finden sich hingegen in den Namenszusätzen Wurt, welcher auf das Wort Warf zurückgeht, und Damm, welcher die Lage einer Siedlung nahe eines Dammes beschrieb. Der in Nordwestdeutschland verbreitete Ortsnamenbestandteil Koog geht wiederum auf den Umstand zurück, dass ein Landstrich, auf dem ein Ort liegt, durch Eindeichung gewonnen wurde. Auf die Nutzung eines Gewässers als Trinkstelle deuten wiederum Namensteile wie Born, Brunn oder Bronn hin. Ebenso können diese Namensbestandteile aber auch mit der Lage eines Ortes nahe einer Quelle in Verbindung stehen. Indizien für die wirtschaftliche Nutzung eines Gewässers finden sich auch in Ortsnamenteilen wie Mühl, Mühle oder auch Hammer. Auch der Namensteil Hütte oder Hütt kann auf die wirtschaftliche Nutzung eines Baches verweisen. Meistens stehen derartige Namen allerdings mit Handwerkssiedlungen wie etwa Glas- oder Metallhütten in Verbindung. Orte mit Namensbestandteilen wie Krug entstanden wiederum meist im Umfeld eines Gasthauses oder einer Herberge. Ortsnamen mit Bestandteilen wie Kirch, Kirchen und Kapell oder Kapellen sind hingegen mit der Entstehung einer Siedlung nahe einer Kirche oder Kapelle verbunden. Öfters wurden diese Namenszusätze allerdings auch auf bereits bestehende Ortsnamen übertragen, etwa dann, wenn eine klerikale Einrichtung über einen Ort hinaus an Wichtigkeit gewann. Ortsnamenteile wie Münch, Mönch oder Münster und auch Kloster verweisen direkt auf die Lage eines Ortes nahe eines Klosters. Ebenso mit dem Glauben im Zusammenhang stehen auch Ortsnamen, die auf die Benennung nach Heiligen zurückgehen und dementsprechend mit Sankt oder Heiligen gekennzeichnet sind. Ein Namenszusatz, der auf die Bedeutung eines Ortes als Erholungsort zurückgeht, ist das Wort Bad, welches bereits bestehenden Ortsnamen meist vorab gestellt wird, aber zuweilen auch angehangen wurde. Andere, meist mit neuzeitlichen Ortsgründungen verbundene Namensteile, die mit dem Charakter eines Ortes als Erholungsort einhergehen, sind auch die Worte Lust und Ruhe oder Ruhe. Ein letzter Typus von germanisch-deutschen Namen, den ich in diesem Beitrag vorstellen möchte, sind Ortsnamen, die auf historische Stammesvölker verweisen können. Ein Grund dafür, dass es zum Beispiel noch heute ein Sachsenhausen in Bayern gibt, ist, dass zur Zeit des Frankenreiches und während der Völkerwanderung große Binnenwanderungsprozesse stattfinden, die teils auch politisch befördert wurden. Folglich können solche Ortsnamenteile noch heute auf die Ansiedlung einer Gruppe von Menschen aus ferneren Ursprungsgebieten hindeuten. Eines dieser Beispiele hierfür ist etwa der Namensteil Leben, der häufig auf eine suevische Ansiedlung an einem Ort hindeuten kann. Bei den Sueben handelte es sich dabei um einen Überbegriff für verschiedenste elbgermanische Stammesvölker, die bis zur Völkerwanderungszeit bestanden. Auf schwäbische Ansiedlungen können wiederum Namensteile wie Schwaben, Schwab oder Schweb hinweisen, auf fränkische Namensteile wie Franken, Frank oder Fränk, auf thüringische Namensteile wie Tür, Türk, Türk, Dür oder Dor, auf bayerische Ortsnamenteile wie Bayer, Bay oder Bay, auf sächsische Sachsen, Sachs oder Sechs und auf friesische vor allem Namensteile wie Fries oder Friesen. Hiermit wären wir aber am Ende dieses Beitrages angekommen. Abschließend möchte ich euch nochmal nahelegen, bei Holi vorbeizuschauen. Der Link zum Angebot ist ganz oben in der Videobeschreibung. Welche anderen deutschen Ortsnamenbestandteile fallen euch noch ein? Welche Namensbedeutungen haben euch überrascht? Lasst mich das gerne in der Kommentarsektion wissen. Ansonsten hoffe ich wie immer, dass euch das Video gefallen hat, ihr ein Like und ein Abo dalasst und wir uns beim nächsten Mal wiedersehen. Bis dann!